Im Januar von Erich Kästner Das Jahr ist klein und liegt noch in der Wiege. Der Weihnachtsmann ging heim in seinem Wald. Doch riecht es noch nach Karpfen auf der Stiege. Das Jahr ist klein und liegt noch in der Wiege. Man steht am Fenster und wird langsam alt. Die Amseln frieren und die Krähen darben und auch der Mensch hat seine liebe Not. Die leeren Felder sehnen sich nach Garben, die Welle schwarz und weiß und ohne Farben und wer so gerne gelb, blau und rot. Umringt von Kindern wie der Rattenfänger tanzt auf dem Eise stolz der Januar. Der Busar zieht die Kreise eng und enger. Es heißt, die Tage würden wieder länger. Man merkt es nicht und es ist trotzdem wach. Die Wolken bringen Schnee aus fremden Ländern und niemand hält sie auf und fordert Zoll. Silvester hört man's auf allen Sendern, dass sich auch unterm Himmel manches ändern und außer uns viel besser werden soll. Das Jahr ist klein und liegt noch in der Wiege und ist doch hunderttausend Jahre alt. Es träumt vom Frieden oder träumt's vom Kriege. Das Jahr ist klein und liegt noch in der Wiege und stirbt in einem Jahr und das ist bald. Erich Gästner